Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade des auferstandenen Herrn Jesus Christus sei mit euch. Und mit deinem Geist. Vor einer Woche waren wir im Karfreitagsleben. So zurückhaltend, wie es damals war, ist es jetzt auch. Aber die Stimmung ist eine andere. Dennoch, das Kreuzesereignis Jesu Christi hat damals die Menschen bis ins tiefste Herz gefangen, berührt. Und heute ist es bei gläubigen Menschen ganz ähnlich. Am Karfreitag kommt Ostern nicht vorbei, aber der Karfreitag kommt an Ostern vorbei. Da biegt er nämlich ab, geht zum Grab und dann ist es gut, im wahrsten Sinne des Wortes. Denn wir feiern die Auferstehung und feiern nicht das Kreuz. Das gewandelte Kreuz zeigt die Richtung. Es zeigt zum Herrn. Es zeigt da, wo sich die Balken kreuzen, in die Mitte. Ganz aus dieser Mitte dürfen wir als Kirche leben. Herr Jesus, du rufst die Menschen zur Umkehr. Kyrie eleison, dein Kreuz ist unsere Hoffnung. Kyrie eleison, du rufst alle Menschen zum Leben. Christe eleison, du begleitest uns auf unseren Wegen. Christe eleison, du bist erhöht zur Rechten des Vaters. Kyrie eleison, du sendest den Geist der Wahrheit. Kyrie eleison. Ja, du Gott, du schenkst uns das Licht der Befreiung, der Erlösung. Du schenkst uns den neuen Weg als Kirche, als Heilsgemeinschaft, die unterwegs ist ins Glück bei dir in der Ewigkeit. Amen. So loben und preisen wir unseren Herrn, der uns alle nahe ist. Gott in der Höhe sei Preis und Ehr, den Menschen Fried auf Erden. Allmächtiger Vater, höchster Herr, du sollst verherrlicht werden. Herr Jesus Christus, Gottes Sohn, wir rühmen deinen Namen. Tu uns mit Gott, dem Heiligen Geist, im Licht des Vaters. Amen. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast den Bund der Versöhnung mit der Menschheit geschlossen und ihr die österlichen Geheimnisse geschenkt. Gib uns die Gnade, dass wir deine Heilstaten nicht nur im Bekenntnis feiern, sondern sie auch durch unser Leben bezeugen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Menschen können es nicht fassen, damals nicht und heute geht es Menschen genauso. Wie kann jemand, der wirklich tot ist und begraben, wie kann der lebendig einfach da sein?
vielleicht sogar Küchendienst tun, wir werden davon hören. Jesus kann's. Wir hören die Lesung aus der Apostelgeschichte. Petrus und Johannes hatten im Tempel einen Gelähmten geheilt. Während sie zum Volk redeten, traten Priester und der Tempelhauptmann und die Sadduzäer zu ihnen. Sie waren aufgebracht, weil die Apostel das Volk lehrten und in Jesus die Auferstehung von den Toten verkündeten. Sie nahmen sie fest und hielten sie bis zum nächsten Morgen in Haft. Es war nämlich schon Abend. Viele aber, die das Wort gehört hatten, wurden gläubig. Und die Zahl der Männer und Frauen und der vielen stieg auf etwa 5000. Viele, viele. Am anderen Morgen versammelten sich ihre Führer sowie die Ältesten und die Schriftgelehrten in Jerusalem, dazu Hannas, der Hohepriester, Kaiaphas, Johannes, Alexander und alle, die aus dem Geschlecht der Hohenpriester stammten. Sie stellten die beiden in die Mitte und fragten sie, mit welcher Kraft oder in wessen Namen habt ihr das getan? Da sagte Petrus zu ihnen, erfüllt vom Heiligen Geist, ihr Führer des Volkes und ihr Ältesten, wenn wir heute wegen einer guten Tat an einem kranken Menschen darüber vernommen werden, durch wen er geheilt worden ist, so sollt ihr alle und das ganze Volk Israel wissen, im Namen Jesu Christi des Nazaräers, den ihr gekreuzigt habt und den Gott von den Toten auferweckt hat. Durch ihn steht dieser Mann gesund vor euch. Er, Jesus, ist der Baustein, der von euch Bauleuten verworfen wurde, der aber zum Eckstein geworden ist. Und in keinem anderen ist das Heil zu finden, denn es ist uns Menschen kein anderer Name unter dem Himmel gegeben, durch den wir gerettet werden sollen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Halleluja, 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 Halleluja. Das ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasst uns jubeln und seiner uns freuen. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit offenbarte Jesus sich den Jüngern noch einmal. Es war am See von Tiberias und er offenbarte sich in folgender Weise. Simon Petrus, Thomas, genannt Didymus, Zwilling, Nathanael aus Kana in Galiläa, die Söhne des Zebedäus und zwei andere von seinen Jüngern waren zusammen. Simon Petrus sagte zu ihnen, ich gehe fischen. Sie sagten zu ihm, wir kommen auch mit. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, aber in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer, doch die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihnen, meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Sie antworteten ihm, nein. Er aber sagte zu ihnen, werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus und ihr werdet etwas fangen. Sie warfen das Netz aus
und konnten es nicht wieder einholen, so voller Fische war es. Da sagte der Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus: Du, es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er sich das Obergewand um und sprang in den See. Dann kamen die anderen Jünger mit dem Boot. Sie waren nämlich nicht weit vom Land entfernt, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen hinter sich her. Als sie an Land gingen, sahen sie am Boden ein Kohlenfeuer und darauf Fisch und Brot. Jesus sagte zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr gerade gefangen habt. Da ging Simon Petrus und zog das Netz an Land. Es war mit 153 großen Fischen gefüllt. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Jesus sagte zu ihnen: Kommt her und esst. Keiner von den Jüngern wagte ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Jesus trat heran, nahm das Brot und gab es ihnen, ebenso den Fisch. Dies war schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte und seit er von den Toten auferstanden war. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Jüngst sprach ich von Hans Urs von Balthasar, dem großen Theologen des letzten Jahrhunderts. Er hat uns auf einer Exerzitienwoche mal darauf hingewiesen, was 153 für eine Zahl ist. Das ist 3 mal 17. Das sind Primzahlen, Zahlen, die nicht mehr geteilt werden können, höchstens noch mit sich selbst. Das ist ein Hinweis, dass eigentlich das Wunder, das Jesus Christus tut, unteilbar ist, außer durch ihn selbst. Das hat mich sehr berührt. Das Wunder, das Jesus tut, ist nicht teilbar, außer durch ihn selbst. Heißt übersetzt, Jesus teilt es aus, ganz großzügig. Nicht wir als Kirchenleute dürfen hergehen und sozusagen von Jesus da mal ein Drum nehmen und da mal oder am besten das Kreuz weglassen, weil uns das anstrengend, lästig ist oder einfach zu furchtbar. Nein, Jesus teilt zu. Jesus teilt aus. Und jetzt bei dieser Szenerie macht Jesus Küchendienst. Er ist wie ein Wirt. Er sagt: Lasst es euch gut gehen. Ihr seid furchtbar enttäuscht. Und jetzt, da ihr eure Berufe ausübt, Fischer, wieder enttäuscht. Nichts gefangen und nichts dabei zu essen. Ich will euch geben. Und Jesus tut's, weil er es kann, weil seine Liebe so ist. Amen. Allein in Christus ist das Heil zu finden. Ihn bitten wir. Stehe allen bei, die sich im Dienst des Evangeliums abmühen, manchmal bis zur vollkommenen Erschöpfung. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Lass die Völker Wege zum Frieden finden. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gib allen, die um des Glaubens willen verfolgt werden, Standhaftigkeit und Zuversicht. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Erbarme dich der so vielen von Corona Betroffenen und Getroffenen, dass sie Erbarmen finden. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Führe unsere Verstorbenen zur Auferstehung und zum Leben. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Denn du bist der Eckstein,
die in die Bauleute verwarfen. Du bist der aus seiner Gnadenmitte Gnade über Gnade austeilt in die Menschheit. Durch dich preisen wir den Vater in alle Ewigkeit. Amen. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns das Brot, Frucht der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Wie das Wasser sich mit Wein verbindet zum heiligen Zeichen, so schenke uns diese Kirche. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns den Wein, Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns der Kelch des Heiles werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Herr unser Gott, in diesen österlichen Tagen bringen wir unsere Gaben dar. Heilige sie und schenke sie uns wieder als Sakrament des Lebens, damit wir nicht am Irdischen haften bleiben, sondern nach dem verlangen, was droben ist. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Vater immer und überall zu danken, diese Tage aber aufs Höchste zu feiern, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Denn er ist das wahre Lamm, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. Durch seinen Tod hat er unseren Tod vernichtet und durch seine Auferstehung das Leben neu geschaffen. Darum jubelt der ganze Erdkreis in österlicher Freude. Darum preisen dich die himmlischen Mächte und die Chöre der Engel und singen das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig ist Gott in Herrlichkeit, sein Ruhm erfüllt die Himmel weit. Lobt Engel, jubelt ihm Hosanna. Preis ihm, der kommt in unsere Zeit. Lobt Engel, jubelt ihm Hosanna. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht
und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche das Hochfest der Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn, der zu deiner Rechten erhöht ist, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis unseres Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen, mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Gatten Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, Heiligen und Seligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Reinhard und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester, Diakone und Ordensleute, alle Menschen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind und das ganze Volk deiner Erlösten. Wir empfehlen dir heute im Besonderen auch die politisch Verantwortlichen, die so weitreichende Entscheidungen treffen müssen, die mit Sicherheit nicht gut schlafen, wie auch die vielen im medizinischen Bereich und in all den Bereichen unserer Gesellschaft, wo Tag- und Nachtdienste notwendig und unersetzlich sind. Gottes Lebens gedenkt auch jener, die an diesem Osterfest gerne getauft worden wären. Gedenke jener, die unter Lebensgefahr getauft wurden, dass sie zum neuen Leben geboren sind, dass du teilst, austeilst, schenkst und denen nun alle Sünden genommen sind, weil du sie vergibst, aus deiner Liebe heraus. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und Gemeinschaft.
Führe zu dir auch alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir, auch die Verzweifelten. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Brüder und Schwestern, aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wir schauen auf das Allerheiligste. Es ist uns geschenkt und aufgetragen. Und so können wir österlich frohgemut beten und so gestimmt auch schwere Zeiten bestehen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wir schauen den Auferstandenen, erste Friedensbringer. Er gönnt uns allen seinen besonderen Frieden, aber nimmt die Menschheit ihn an. Manchmal ist Zweifel, boshafte Ablehnung. Es gibt vieles, was dagegen steht. Wir aber leben aus diesem Frieden, leben aus Jesus Christus. Und so wünsche ich Ihnen und euch den österlichen Frieden, der von Jesus Christus kommt, ganz tief. Der Friede des auferstandenen Jesus sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Gottes Lamm, Herr Jesu Christ, mit ausgestreckten Armen, du am Kreuz gestorben bist, schenk uns dein Erbarmen. Gottes Lamm, Herr Jesu Christ, du sühnest unsere wer mit Schuld beladen ist, wird Erbarmen finden. Gottes Lamm, Herr Jesu Christ, du gibst dich uns ihnen, in dem Brot das Leben ist, schenk uns deinen Frieden. Seht Jesus Christus, der Lamm Gottes, das sie wegnimmt Sünde und Schuld dieser Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Und Jesus gibt und gibt und gibt. Der Leib Christi schenke uns ewiges Leben. Amen. Das ist der Tag, den Gott gemacht, der Freude in alle Welt gebracht. Es freut sich, was sich freuen kann, ein Wunder hat der Herr getan. Verklärt ist alles Leid der Welt, des Todes Dunkel ist erhellt. Der Herr, der stand in Gottes Macht, hat neues Leben uns gebracht. Wir sind getauft auf Christi Tod und auferweckt mit ihm zu Gott. Uns ist geschenkt sein Heiliger Geist, ein neues Leben, das kein Tod entreißt. Lasst uns beten. Gütiger Gott, durch das Werk der Erlösung hast du unsere Schuld getilgt und uns deine Gnade geschenkt. Ja, die Feier der Geheimnisse Christi, sie stärke uns in diesem Leben und schenke uns ewige Freude, so bitten wir durch ihn Christus, unseren Herrn. Amen. Jetzt bin ich gerade rausgekommen beim Singen, weil mir dieses Bild innerlich in den Blick gekommen ist. Der gekreuzigte Karfreitag, der auferstandene Ostern. 2 Tage, die weltbewegend sind. Da kann man sich schon mal versinnen. Aber wichtig ist, dass unsere Seele im Herrn sich freut. Und genau in dieser Freude darf ich Ihnen und euch den österlichen Segen mit auf den Weg geben. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Der allmächtige Gott hat uns durch die Auferstehung seines Sohnes aus Sünde und Tod befreit. Er segne euch und schenke euch seine Freude. Amen. Und Christus, mit dem wir auferstanden sind durch den Glauben, bewahre in euch die Gabe der Erlösung. Amen. Gott hat uns in der Taufe angenommen als Kinder seiner Gnade. Er schenke euch das verheißene Erbe. Amen. Dies gewähre euch und euren lieben nah und fern der getreue Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht in den Frieden. Halleluja. Halleluja.